Sie suchen ein Einfamilienhaus in Euskirchen, aber wollen möglichst wenig Verkehr vor der Haustür? Sie möchten auf einer Ebene wohnen und nicht noch renovieren, sondern sofort einziehen? Dann haben Sie gerade Ihr Traumhaus gefunden. Rund 180 Quadratmeter Wohnfläche, verteilt auf 8 Zimmer. Das erwartet Sie bei diesem Winkelbungalow. Das Grundstück ist knapp 630 Quadratmeter groß. Gleich beim Betreten des Hauses zeigt sich der durchdachte Grundriss. Von der Diele aus sind alle Zimmer im Erdgeschoss zu erreichen. So auch der großzügige und helle Wohn-Ess-Bereich. Hier ist jede Menge Platz für ein geselliges Familienleben. Der Kamin sorgt dabei für romantische Stimmung und die offene Küche, die sich gleich an den Essbereich anschließt, für kulinarische Genüsse. Vom Wohn-Ess-Bereich aus erreichen Sie auch die wunderschöne große Sonnenterrasse. Diese ist komplett überdacht und windgeschützt, sodass Sie sich hier perfekt erholen können. Ebenfalls im Erdgeschoss 3 weitere Zimmer, die sich ideal als Schlaf-, Kinder-, Gäste- oder Arbeitszimmer nutzen lassen. Auf dieser Etage befindet sich zudem ein modernes Badezimmer, das mit Doppelwaschbecken, Dusche und WC ausgestattet ist. Auch das Untergeschoss des Hauses ist komplett ausgebaut. Hier befinden sich 2 Räume mit Tageslichtfenstern, die hervorragend als Schlaf- oder Arbeitszimmer genutzt werden können. Ebenfalls hier ein großzügiger Hobbybereich mit Theke, Wasseranschluss und 2 Tageslichtfenstern, ein WC, ein Abstellraum, ein Hauswirtschaftsraum sowie die komplette Haustechnik. Es besteht hier auch die Möglichkeit, das Untergeschoss zu einer Einliegerwohnung umzubauen. Ein weiteres Highlight ist der große und wunderbar angelegte Garten mit Brunnen und Gartenhaus. Hier können Ihre Kinder ungestört toben und Sie können sich in Ruhe erholen. Zum Haus gehören ebenfalls eine Garage und 3 Stellplätze. Lassen auch Sie sich von dieser Oase verzaubern. Vereinbaren Sie am besten gleich heute einen Besichtigungstermin. Sie erreichen uns im Büro Hürth unter der Telefonnummer 02233 9792 770 und im Büro Köln unter der Telefonnummer 0221 33 17 66 92.